Hallo, ich möchte euch unseren Bono Bono Bierbrand vorstellen. In der Nase, fruchtig, nach Apfel und Banane, etwas nussig, leicht hefig, riechend nach einer wunderschönen Schaumkrone und sehr bierig in der Nase rüberkommend. Haben wir ihn dann auf der Zunge, haben wir wiederum fruchtige und leicht hefige Noten, Süße, von Bananenchips erinnert und eine sehr hohe Typizität. Im Nachklang ist er etwas nussiger und trocken und man hat die sehr schönen Malz- und Hefearomen. Es gibt ihn mit 40% und in den Größen 0,7 Liter, 0,35 und 0,05 als Probierflasche. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF für funk, 2017